Dieser Junge schläft jede Nacht bei dem Fohlen, aber 3 Jahre später realisiert die Mutter, dass sie einen riesengroßen Fehler gemacht hat. Als der Junge einer Bauernfamilie 10 Jahre alt wurde, bekam er ein kleines Fohlen geschenkt. Er war sehr verantwortungsbewusst und kümmerte sich liebevoll um das Tier. Während die Tage und Wochen vergingen, verbrachte der Junge immer mehr Zeit in der Nähe des Fohlens. Der Junge schlief jede Nacht in der Scheune des Fohlens, bis es zu seinem zweiten Schlafzimmer wurde. Nach 3 Jahren bemerkte der Vater, dass mit dem Tier etwas nicht in Ordnung war. Es musste sofort in die Tierklinik. Am Abend packten sie das Fohlen in einen Anhänger, damit es am nächsten Morgen in die Praxis gefahren werden konnte. Der Morgen brach an und als die Mutter in das Zimmer des Jungen ging, war er einfach verschwunden. Er war nirgends zu finden, also riefen sie die Polizei. Was dann passierte, ist schockierend. Die komplette Geschichte gibt's jetzt in den Kommentaren.